So, schön runter bauen, ja? So hoch! Pronto! Der hat ein bisschen schleicht, gestern hat er auch schon schleicht. Das kannst du zusammenlassen, weil der Pummel was brennt. Jetzt lieg ich runter. Jetzt lieg ich runter. Ob ich die Kohle reinnehme? Hallo! Geht ihr noch klein? Das ist alles! Das ist alles! Hip, hip! Das ist ja baby! Hip, hip! Onno! Was hat der Onno gesagt? Hühnerkacke! Ich werde von einem Bären überfallen! Hey, kannst du mal aufhören, um Quatsch zu reden? Ich weiß nicht! Kleine Kröse! Lerni, gut! Super! Jetzt kannst du dir noch nach Eier runterfallen. Ja! Hallo! Ja! Ich hab noch keinen! Ich hab noch keinen! Ach so, ein paar Mal damit, was ich flüchtige, ich bin auf morgen. Ich hab noch keinen Fall für dich vom Leben! Wenn du dich da sahst, dass die Meinung ist. Ich hab noch keinen Fall. Ich hab noch keinen Fall für dich. Dann soll dich das noch. Und ich hab noch einen Ball켜z.